Servus, grüezi und hallo. Willkommen zu einer neuen Folge Raft. Und das ist der Mani, der hat einen Vogel. Hallo! Ich hab en Vogel. So, für uns sind 2 Wochen vergangen und wir haben eigentlich keine Ahnung, was wir da tun. Ich geh da mal. Wie immer eigentlich. Ich geh da mal an Land. Es is gut, weil do hab ich grad noch in der Pause e bissel abgeholzt. Ah, echt? Warst du da eh schon? Ja. Für was gehen die dann da noch um? Ja, auf die Insel musst net, mir müssen nur unter die Insel. Ach so, ja, is kacke, ich bin auf der Insel. Ja, das is e wenig e Problem. So, ja, grad Futter fressi, fressi, Alter. Ich hab übrigens grad gesehen, ich kann in Seetang einzeln auch erforschen. Das heißt, mir kriegen mal Flossen. Die craften wir aus. Okay. Also ich kann jetzt schon a Sauerstoffflaschen machen. Ja. Ich hab jetzt noch einen Seetang und den Rest mach ich noch e bissel Eisen. Au. Oder soll ich mal Kupfer machen? Na, machen wir mal Eisen. Ja. Genau. Also im Endeffekt bereiten wir uns mir dann vor, dass wir mir den Rest dann gut über die Runden kommen. Das heißt, wir bauen jetzt alles einmal. Beziehungsweise bauen wir unser Floß einmal größer, bauen wir das Ganze aus und dann schauen wir weiter. Kannst jetzt du mittlerweile einen Haiköder bauen, weil ich da sehr verbunden damit. Ah, stimmt, das war mal jetzt wieder gemacht. Also mir fehlen die Fische, ich hab gar nix. Wo ist denn der verfickte Haiköder? Unter Werkzeuge. Mir fehlt a Fischi. A spezieller. A spezieller Fischi. Na, schau mal, ob ich den krieg. Ton haben wir noch, Sand haben wir noch, das passt dabei. Riesenmuschel. Riesenmuschel, Muschel, ja, ja, Muschel. Ja, ich weiß schon, wie du was meinst. Tust du noch einen Haiköder fischen? Ja. Ja, dann bau mir ja a Angel, wenn ich's schaff. Ja, das geht. Und die tun wir dann rein. So, dann tun wir ein wenig Fischi. Ich brauch einen komischen blauer Fisch mit hellem. Der ist weggeflogen. Mit hellem Boden. Ja. Also mit hellem Bauch. Weiß grad nicht, wie der heißt. Ich hab en Buntbarsch. En Buntbarsch brauch ich nicht. Ah, die kommen auf zu mir. Wir fahren mal weiter aus. Ui, ui, ui. SOS Fischi-Alarm. Affenalarm. Was? Oh, gibt's das überhaupt? Kann man das überhaupt noch kaufen? Oh, keine Ahnung. Bestimmt. Ich glaub, ich hab noch. Nein, ich hab noch nicht. Ich brauch einen rohen Hering. Hey, den hab ich grad. Oh. Das war meine Angel. Du kriegst meine. Hallo, boah, die ist kaputter wie meine. Da schau her. Oh. Die Angel läuft. Ein Haiköder. Na gut. Bist du ausgestattet für, weiß ich nicht. Wasserexpedition? Bis auf das, dass mit dir stürzt auch? Ja, das kannst du vielleicht noch ändern. Wir haben Metallbarren? Ah, vielleicht sollte man mal einen Bolzen machen. Ich hab das Gefühl, heuer hat was ausgebissen. Ui, ui, ui. Manuel, haben wir schon wieder Seegang. Ja, ja. Bolzen. Wir brauchen einen Bolzen. Ja, das kriegen wir hier, hätt ich mal. Ich hab noch 16 Schrott, 20, 40, 45 Eisen. Stein. Ich hab noch so viel Zeug. Es ist so das Ganze. Ich hab noch so viel. Was ist denn da schon wieder los? Warum haben wir schon wieder so einen Seegang? Der Charlie fliegt auch schon wieder umeinander. Ein Seegang ist immer gut. Ah, jetzt warte mal. Blut. Ich kann einen Bolzen machen, ich brauch halt vier Planken und Schrott. Planken hab ich nur noch eine. Na, Schrott hab ich 16. Damit kann ich dienen. Ja, Planken brauch ich, das hilft mir sonst nix. Ja. Und ein paar Stück. Machen wir's ganz anders. Ich wirf einen Haiköder, wir gehen unter, gehen wir tauchen und dann passt's. Ja. Hui! Oh, schau mal, ein Fischi. No. Wo ist er denn? Ich bin vor mir. Da ist er. Achso, du musst. Oh, Hai hat. Hei hat angebissen. Oh, das schmeckt aber drollig, du, das sag ich dir. Also zum Wichtigen is Erz. Erz. Ton und Sand is jetzt gar nimmer so wichtig, kannst zwar trotzdem noch mitnehmen, aber is wurscht. Ja, wart, ich schau mal. Nimm einfach mit, was du musst. Ob ich was find, was deine Gelüste entspricht. Oh, da geht's ganz schön weit runter. Oh, das wird schwierig. Was denn? Meine Gelüste zu befriedigen. Echt? Ja. Schon. Das erkennt, dass es hier halt. Was haben wir denn hier nun? Ganz schwierig. Ganz schwieriges Thema. Hoch, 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 hoch. Zieh, zieh, zieh. Haben wir wieder irgendwo Seetang? Ich möcht Seetang. Seetanker? Seetang. Ich glaub, die Insel is zu klar für Seetang. Seetang. Milza. Definitiv, ja. Nimm noch ein bisschen Kunststoff mit. Einmal Kunststoff zum Mitnehmen, bitte. Ah, ich hab die versteckte Kisten. Und zwei Planken. Ich hab die versteckte Kisten. Ich hätt jetzt wieder acht Planken und ein Scharnier und einen Bolzen. Ich sammel da grad Planken. Bist du da? Ja, gut, die Insel war jetzt nicht so. Da is nix. Weiß ich nicht, wie soll ich denn sagen? Die Insel war jetzt nicht so ergiebig. Ergiebig. Hat der Hai noch Arbeit am Köder? Ja, keine Ahnung, ich bin unter Wasser irgendwo. Nein, eigentlich nicht. Ja, wo is er denn? Ah, da schwimmt er schon wieder umeinander. Ich nemm noch kurz was mit und dann. Ich nemm noch ein Kupfer mit. Oh, hast du Kupfer gefunden? Ja. Nice, dude. Ja, noch ein bisschen Metall. Da is auch noch Metall. Ja, Au. Oh, schaff ich das noch? Oh, jetzt aber schnell. Aktuell fokussiert er mich. Jetzt aber schnell, jetzt aber schnell, jetzt aber schnell, jetzt aber schnell, jetzt aber schnell. Nein, ich krieg keine Luft mehr. Jetzt aber schnell, jetzt aber schnell, jetzt aber schnell. Hallo, tauch auf! Oh. Verfickte Kucke. Ich nemm noch ein bisschen Ton mit. Und dann mein ich sowieso schon. Ah, so da liegt noch ein Haufen Schrott und Zeug umeinander. Ja, obwohl ich weniger Metall jetzt. Geh, weißt was? Abflug. Okay, Abfahrt. Ich kann gar nicht mehr aufnehmen. Mein Metall ist voll. Ach so, jetzt mal das Video. So, oh, mein Videospeicher, ja, mal schauen. Ja, ich hätt wieder Planken, wenn du brauchst. Na, ich spekulier grad, ob ich noch an Spekulatius? Na, kann ich nicht machen. Ich brauch halt noch mehr Ton. Aber Ton wird schwierig. In der Tat. Haben wir mehr Süßwasser? Ja. Hab ich noch gefüllt zumindest. Ah, du hast sogar gegossen. Ich weiß nicht, Manuel, es regnet. Ah ja, stimmt. Na ja, gut, ich mein, hab ich gesagt. Ja, mein Gott, das kann mal passieren, ne? Wa? So, was kann ich jetzt dabei? Sechs Trockenziegel brauchen wir noch. Was brauchen wir? Sechs Trockenziegel, das heißt 12. Wir brauchen noch vier Ton, dann kann ich noch einen weiteren Schmelzofen bauen. Die Frage ist, ist der überhaupt notwendig? Ich glaub nicht. Ein Insektennest. Ah, Netz. Kein Nest. Da brauchen wir Seetang. Ja, machen wir einen Abflug. Machen wir einen Abflug. Ah, ja. Ich schau mal, was ich noch ein wenig verstauen kann. Ich schau mal, dass wir von der Insel wegkommen. Weil irgendwie hab ich grad das Gefühl, wir, da haben wir da nichts Gutes, nicht? Wir brauchen unbedingt noch Kisten. Oder mal eine große Kisten. Der Wind geht eh so. Hey, ich schau mal, vielleicht hab ich Glück. Ich hab Scharnier, das Einzige, was uns angegangen war, Planken. Sonst kann man's machen. Ah, super, sicher nicht, hab ich auch nicht. Hey, auch nicht mehr. Kaka. Was ist denn das? Houston? Houston? Wir haben ein Problem. Was für eins? Wir kommen von der Insel nicht mehr weg. Das passt hier nicht. Manuel, das passt hier nicht. Was denn? Ich kann einen Fisch nicht auf den Grill auf. Wie machst du? Okay, dann nicht. Hast du zufällig vier Planken? Ja. Kannst du ein Paddel bauen? Oh, ich muss uns da jetzt einmal da noch paddeln. Oh, wir haben ein Netzwerfer, da können wir Tiere fangen. Oh. Manuel, paddel mal ein bisschen. Los, voraus! Frei wie en Vogel. Mir brauchen unbedingt mehr Material. Also is zu spät. Unbedingt. Das is der Hammer. Unbedingt. Ja, net emal mehr Planken, dass ma en Haken basteln kann. Es is der Abschuss. Also, da is jetzt noch Bolzen, Metallerz, oh, Schrott. Ja. Genau, Kisten, da wollt ma Holz. Ich brauch a Palmblätter. Ich hab eigentlich gar nix. Hab ich noch vier. Dann hab ich noch a wenig Kupfer, noch a wenig Ton und noch a wenig Eisen. Jetzt Hallo. hau ab, du. Da, ich hau der Putz ner. Dürüm, dürüm, dürüm. Hast du keinen Speer net? Nein, ja, gar mehr. Ich kann net reparieren. Manuel, gibst mir du das Paddel einmal? Ja. Da. Warum? Mir dauert das jetzt zu lang. Hoppala! Halb fett. Mann über Bord! Schneller! Zieh! Da haben wir wieder mal zum Material kommen, da. Braucht Fisches Wasser? Grad noch net. Bald. Na, braucht frisches Wasser. Net du. Ich hau mir mal en Fisch ein. Da is er. Verstanden? Ja, wenn's so weit bist, sagst du's, gell? Ich richt's dann der Mama aus, gell? Ja. Ja, und dann die mit dem weißen Anzug. Das kann schon sein, dass die mal mitnehmen. Juhu. Wir haben dann so ein schönes Haibei für die und ein neuer Pulli, gell? Möchtest du Ja, gut, freilich. Ja, freilich. Ja. Was haben wir denn jetzt noch nicht erforscht? Glas. Glas, da muss ich Ding schmelzen. Sand. Sand hätt ma. Sand kann ich noch erforschen. Ja, noch einen gebratenen Hering. Kann da fischen, gell? Kannst auch, aber wir brauchen erst eine große Kisten. Wir brauchen erst eine große Kisten, weil so ist dieser Holako. So ist dieser Holako. Ja, Holako is auch und Drahbaum müssen wir. Warum willst du Scharnier und Bolzen alles da rein? Melonensamen. Weil sonst nirgendwo einen Platz haben. Du Zipfel. Wo haben wir denn mir Anbau-Ding da, die Ding da? Hinter dir. Ich brauch überall Planken. Du Zack. Da is eh so viel Schrott. Und so weiter. Ah, so bitte is mal mit mein Haken kaputt. Dein Plastikhaken. Plastikhaken. Ich geh mal wieder baden. Gehst wieder mal ein Fischen. Hallo? Ach so. Ui. Da haben wir grad, das kann ich nicht aufnehmen. Hä? Stimmt was nicht. Ah, ich hoff, in der Aufnahme sieht man noch irgendwas, weil ich seh selber nicht mehr recht viel. Ich seh den Mond. Er ist uns wohlgesonnen in dieser Nacht. Meinst? Ja. Aua. Ja, bissel aufgeräumt. Ah, ich tu ja noch. Hui. So, jetzt kann ich dann wieder fischen. Oh nein. Ich habe sechs Planken. Oh nein. Oh, schau mal. Wie ein Sonnengang. In Sonnengang. Sonnenaufgang entgegenschwimmen. Ah, du schwimmst dahinter. Und nichts mehr zu trinken. Wir brauchen trinken, 7 Tage lang ganz, ganz viel trinken. Oh je, oh. Oh, oh, jetzt kriegen wir ein Problem. Was denn? Ich komm im Schiff nicht nach. Und ich hab nichts mehr zum Trinken, der huscht schon die ganze Zeit. Oh, und der Haigreif, hallo. Ja. Ja, das Ding zugemacht. Müsste besser werden. Was wollt ihr trinken? 7 Tage lang, was wollt ihr trinken? Na komm, ich hab nur noch eine Handvoll Leben. Jetzt bin ich dann gleich tot. Ich bin tot. Na. Ja. Warte mal. Du musst mich retten. Ich suche ein Bett für dich. Auch wenn ich's überleb. Ich bin tot, Mann. Warte, mal schauen, wie. Mal schauen. Hast du drei Planken? Ich hätt schon drei Planken, ja. Weißt du, was ein Problem is? Ja. Ich brauch nur drei Planken, dann kann ich die retten. Ja. Ich geh mal kurz auf Jagd. Ja, mach das. Ich trink dabei ein bisschen von meinem köstlichen Kaltgetränk. Du bist tot, du darfst nimmer trinken. Ah, ja, stimmt. Ich trink trotzdem von meinem köstlichen Kaltgetränk. Was hast du denn für ein köstliches Kaltgetränk? Einen Spezi. Ein Spezi? Hoppla. Hoho. Entschuldigung. Nanu? Nanu? So, wach auf, kleiner Mano. Eine Kiste! Wir haben Kisten! Wie lange hab ich geschlafen? Ich hab eine Kiste. Smiffers. Sehr, sehr lang. Warum liegen da Nägel umeinander? Ja, ich hab mein Inventar ein bissel zugemüllt. So. Kann wieder sammeln gehen. Mann, da vorne ist eine Insel. Land in Sicht! Matrose! Nehmt Kurs! Geh weg da! Alter, mein Inventar ist so überfüllt. Halt, der Glibber ist fertig. Warte. Ach, komm schon. Jetzt schon wieder das Wasser, jetzt hab ich Angst. Ich hab Angst vorm Wasser. Jetzt warte mal. Da kommt Schrott einer, da kommt der Glibber einer. Bolzen. Nice. Put ich mal in Inventar, genauso wie Nägel. Mister Nägel. Mister Nägel? Was war das? Dann probieren wir mal den Hering da. Hoppa. Ist ein Fass gewesen. Hoppa. Hallo. Da schwimmt so viel Holz weg. Boah. Das brauchen wir alles. Hör auf, sonst geht's dir wie mir. Ja, ja, bin nicht weit weg davon. Ich glaub dir nicht auf, Sacker. Ach so. Ja, was gut bei dir? Oh Gott, ich hab, oh, mein Leben ist fast auf Minimum gewesen. Also es war auf Minimum, ich wär fast gestorben. Was war das? Was wollt ihr trinken? 7 Tage lang, was wollt ihr trinken? Noch einmal. Ja, oh ja. Ich muss mal was schnabulieren. Schnabulieren. Ich nicht, mir hat's wieder gehealt, seitdem ich wieder belebt worden bin. Zwar nicht voll, aber ein bissel. Oh Gott, ich hab nicht aufgefüllt. Kannst mir du dazwischen kommen, so? Nein, ich hab noch nichts getrunken. Ach so, so meinst du. Braucht frisches Wasser. Ich wollt eigentlich Glas schmelzen. Glas haben wir nicht mehr. Doch. Was wir jetzt mal in Angriff nehmen können, wenn wir da dran bauen. Unser Boot wird aber kleiner anstatt größer. Weil heute Hast du Planken? Ja, 20 jetzt dann wieder so. Um den Dreh, um den Dreh. Aua. Okay. Hallo. Hallo. Willst du jetzt verarschen? Ich will das Fass haben. Fass mal an, du. Aber Manni? Ja? Soll ich dir was sagen? Nee, ist es schon wieder so weit? Schon langsam. Aber Mama, noch 5 Minuten. Nur noch 5 Minuten. Wir nehmen noch eine auf. Tu dir nicht weh. Ist gut. Okay. Aber für unsere Zuschauer ist jetzt vorbei. Okay, dann schließen wir's heute mal auf dem Meer ab. Auf die Insel. Land in Sicht. Wir werden aber nicht drauf zusteuern, obwohl es vielleicht nicht schlecht war, aber muss ja nicht sein. Mal schauen. Ja gut, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Liken und abonnieren nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Tschüssi. Arrivederci und ciao.